Und herzlich willkommen hier zurück zu einem weiteren Update-Video aus der Brickworld. Das müsste Update 125 schon sein. Da verschlägt mir fast die Sprache. Und zwar gibt es heute wieder ein Update mal aus dem Bereich des Bahnhofs, nachdem wir in letzter Zeit sehr, sehr oft hier vorne im Bereich der Stadtmauer und der Klippen gebaut haben. Mir gefällt jetzt der Anblick hier schon mal deutlich besser. Wenn ich jetzt diese Lücke demnächst noch schließe, dann sieht es hier vorne, glaube ich, schon mal richtig, richtig gut aus. Ihr habt natürlich wahrscheinlich auch mitbekommen, dass sich große Veränderungen anbahnen, was die Brickworld angeht. Zum einen werden wir in absehbarer Zeit umziehen. Das heißt, es wird noch einiges renoviert werden müssen. Dazu gab es ein Video. Zuletzt am Samstag müsste das gewesen sein, genau. Und zum anderen macht auch der Online-Shop Fortschritte. Also ich plane, ich habe Kontakte. Ich denke, es wird eine ganz nette Sache für euch, als auch für mich, als auch für die Brickworld. Und wie ihr hier schon sehen könnt, hier steht ein Tripod schon bereit. Das heißt, diese Episode beginnt wieder mit einem Livestream. Livestream am Samstagabend, unangekündigt, ganz spontan, hat sich so ergeben. Ich hoffe, dass trotzdem noch ein paar Leute kommen. Und wie ihr hier schon sehen könnt, hier stehen 2 Videofiguren. Das heißt, wir versuchen heute in diesem Bereich zu arbeiten. Und zwar fangen wir an mit dem Plattenladen, der schon seit langer Zeit geplant ist und endlich auch ein neuer Laden. Ich hoffe, wir kommen recht weit. Ich hoffe, dass ich auch abseits danach, nach dem Livestream hier fertig werde, soweit, wie ich mir das vorstelle. Und ich hoffe, dass der Laden hübsch wird. Es wird auch Premiere, weil es wird der erste Laden sein in der oberen Etage. Also ich bin gespannt. Ich hoffe, ihr auch. Und wir schauen dann mal nach dem Intro, was sich im Livestream so alles ergeben hat. So, ihr seht hier gerade noch das totale Bauchaos. Hier stehen überall Kisten rum. Der Stream hat gerade geendet. Es ist ungefähr 1 Uhr nachts. Es waren ungefähr 2,5 Stunden Stream. Und mit dem Shop selber ist noch nicht so viel passiert. Im Shop selber habe ich die Front hier reingezogen. Der Aufkleber ist schon mal drauf und hier vorne gefliest. Und dann musste ich erstmal die Rückwand weiterbauen, weil wir haben hier eigentlich noch gar nichts gehabt, großartig. Nur unten ein bisschen was, damit ich überhaupt weiterbauen kann im Shop. Ich habe mich dann mehrmals verbaut. Das könnt ihr gerne im Stream nachschauen. Der sollte diesmal tatsächlich auch wirklich erscheinen. Ich gehe mal hier ein bisschen weiter raus. Aber die Außenfront geht natürlich gut voran, meiner Meinung nach. Und das ist natürlich auch eine schöne Sache. Hat man im Stream leider nicht so gut gesehen, weil ich die Kamera von der Stelle nicht positionieren konnte. Aber auf jeden Fall geht es gut voran. Das heißt, ich werde jetzt wahrscheinlich im nächsten Schritt erstmal hier fertig bauen, damit bis zur Modulgrenze, die ist hier, sieht man ganz gut, dass es ein bisschen stabil ist. Wahrscheinlich noch die Zwischenwand hier reinziehen, damit das hier auch ein bisschen stabiler wird. Wobei ich die natürlich nicht verbinden darf. Aber auf jeden Fall sieht es schon mal deutlich besser aus. Hier unten geht das Licht down aus, weil noch nicht genug Druck drauf ist, aber das macht auch nichts. Aber wir haben den ersten Laden angefangen hier oben und mir gefällt der Gesamtblick auf jeden Fall sehr, sehr gut, wenn man jetzt hier mal so reinschaut. Da bin ich sehr zufrieden und ich denke, das geht jetzt auch noch ganz gut weiter so. Nicht wundern, hier ist das Modul ausgebaut mit der oberen Etage, auf der eben jetzt auch der Laden steht. Die Front habe ich jetzt hochgezogen. Soweit, wie ich es auch auf den anderen Seiten gebaut habe, sieht auch eigentlich ganz nett aus von außen auch. Wird man noch deutlich besser sehen, wenn wir da einen größeren Raum ziehen. Dann steht nämlich auch das Gebäude nicht mehr so nah an der Wand und man kann es auch von der anderen Seite anschauen. Ich habe jetzt aber ein anderes Problem festgestellt. Und zwar haben wir hier die Konnektorplatte. Und wenn ich da jetzt das Modul draufsetze, dann bekomme ich immer das Problem, dass das Kabel so abgequetscht in Anführungsstrichen wird, dass die Verbindung nicht mehr funktioniert, wir eine Art Anführungsstrichen Kurzschluss bekommen. Und das ganze Licht hier ausfällt, das alles am gleichen Verteiler hängt. Das heißt, ich muss mir jetzt hier mal überlegen, wie ich das mache. Das heißt, ich muss hier wahrscheinlich mal nochmal aufbauen. Und wenn wir hier eh schon beim Aufbauen sind, kann ich mir gleich mal überlegen, ob ich jetzt nicht gleich noch das Kabel hochziehe, das wir eh noch oben brauchen. Das Kabel für den Kühlschrank könnte man theoretisch auch einbauen. Aber ich habe, glaube ich, gar kein Licht mehr für den Kühlschrank da. Also ich habe gar keine Leuchte, glaube ich. Da müsste ich mal schauen. Vielleicht kann ich kurzzeitig eine irgendwo ausbauen. Diese Bestellung ist gemacht. Ist halt noch unterwegs. Da muss ich einfach mal schauen. Ich muss auf jeden Fall, denke ich, diesen Konnektor wahrscheinlich andersrum einbauen, damit ich das Kabel oben auch andersrum haben kann. Das wird jetzt eine komplizierte Geschichte, die ich so nicht geplant hatte. Aber wir machen es jetzt, bevor wir jetzt noch weiter hochbauen. Ja, das sind halt die Sachen, die irgendwann passieren und man keine Lust drauf hat, die zu machen. Und man es erst irgendwann merkt. Das ist leider jetzt ein bisschen doof. So, ihr seht, ich habe hier ein ganzes Stück rausgebaut. Das ist von der Stabilität gar nicht mal so problematisch. Das ist immer noch recht stabil. Das kriegen wir auch alles wieder rein. Ich bin ja noch an einem Stand, an dem das alles noch relativ in Anführungsstrichen flexibel ist.
Ich muss natürlich jetzt den ganzen Boden hier aufmachen, um den Verteiler hier einbauen zu können. Wir hatten nämlich vorher gar keinen Verteiler. Das Kabel ging nämlich direkt von dort unten, ich schau mal unten rein, ihr seht, da hinten liegt der USB-Stecker. Hier rein hatte sich dann direkt mit dem Konnektor hier verbunden. Wir hatten gar nichts anderes dazwischen. Das kann man natürlich jetzt so nicht lassen. Jetzt habe ich hier einen 6er-Verteiler reingebaut. Natürlich wie immer ist das alles von meinem Partner Illuminate Your Bricks. Könnt ihr oben rechts und unten mal reinschauen. Wenn ihr da was bestellt, dann gibt es auch eine kleine Provision für mich. Erhöht aber auch nicht die Kosten für euch. Das hilft einfach nur, das Projekt hier voranzutreiben. Jedenfalls habe ich jetzt hier einen Stecker, das ist natürlich der ankommende USB-Stecker. Einer ist hier hoch zu dem Konnektor. Der musste ich auch noch mal verlängern mit einem Verlängerungskabel und einem 2er-Verteiler. Dann habe ich jetzt hier kommt jetzt gleich noch ein längeres Kabel rein, das wir komplett hochziehen, damit wir auch oben dann Strom reinkriegen. Dann ist nämlich hier das alles mal richtig verkabelt auf dem Modul. Und ich habe, wie von euch erwünscht oder gewünscht, lange gewünscht, den Kühlschrank jetzt beleuchtet. Das ist einfach eine kleine LED oben und ich glaube, das sieht doch eigentlich ganz nett so aus. Kommt dann dahin wieder. Konnte ich lustigerweise als ganzes Stück rausnehmen, war sehr praktisch. Und ich denke, das sieht eigentlich ganz gut aus. Ich werde jetzt die weitere Verkabelung durchführen und dann alles wieder zusammenbauen. Das wird wahrscheinlich noch ein bisschen dauern. Und dann geht es tatsächlich, hoffe ich, oben richtig weiter, wenn das Problem dann gelöst ist. Ich habe den Kühlschrank jetzt wieder richtig eingebaut. Die Verkabelung hier ist soweit wieder fertig, dass ich hier unten alles schließen konnte. Das ist schon mal ein guter Schritt nach vorne. Und mir gefällt es auch. Man kann natürlich vorne auch reinschauen. Sieht ganz nett aus. Also ein kleines Detail und habt ihr auf jeden Fall recht gehabt, dass das gut aussieht, wenn der beleuchtet ist. Wir werden auch irgendwann noch den hier hinten beleuchten. Da haben wir noch dieses Gefriertruhen-Ding da auch immer. Aber ich glaube, das machen wir erst, wenn wir umziehen. Dann werde ich das Modul hier nochmal rausnehmen und nochmal ein bisschen umbauen. Das werde ich wahrscheinlich nicht mehr machen, bevor die Stadt umzieht. Aber das ist schon mal ein guter Schritt nach vorne. Jetzt nächster Schritt natürlich, dass wir die beiden Kabel jetzt wieder hier hochziehen müssen. Den Konnektor oben andersrum einbauen, damit ich das Problem mit dem abgeknickten Kabel nicht mehr habe. Aber es hat auch das Gute gehabt, dass ich endlich dazu gekommen bin, hier halt auch mal den Kühlschrank zu machen. Hätte ich wahrscheinlich nie mehr gemacht, weil es irgendwann immer weiter zugebaut gewesen wäre. Aber ich musste ja auch das Kabel hochlegen. Also wir mussten hier so oder so mal aufmachen. Aber ich bin ganz zufrieden, so wie es sich entwickelt. Es kostet natürlich wieder Zeit. Aber ich kann euch auch berichten, dass meine Bestellung bei Illuminate Your Bricks auf dem Weg jetzt ist. Das heißt, wir haben demnächst neues Material, unter anderem auch um dann den ja, ist ja gar nicht hier, den Musikladen nochmal mit so einer blinkenden Leuchtkette zu beleuchten. Das wird, glaube ich, ganz cool aussehen. Das natürlich auch nicht in diesem Video, weil, wie gesagt, das muss erst noch hier ankommen. Aber jetzt geht es erstmal hier mit der Verkabelung weiter. Ich hoffe, dass wir auch am Musikladen heute noch irgendwie weiterkommen. Das Licht im Laden brennt wieder. Das ist ein gutes Zeichen. Das heißt, erstens, ich brauche jetzt nicht mehr so viel Druck da oben drauf. Hat sich durch den Umbau auch nochmal gelohnt. Und ich habe das Kabel jetzt bis hier oben durchgezogen für die obere Etage. Ihr seht, ist die Wand da hinten weg, die liegt momentan da unten. Das ging leider nicht anders, ich musste die nochmal komplett rausnehmen, damit ich hier einfach die Verkabelung ordentlich machen kann. Aber es lohnt sich auf jeden Fall. Also ich habe dann auf jeden Fall schon mal das Kabel hochgezogen. Das ist eine Sache, die ich anfänglich bei den Modulen immer vergessen habe. Bei dem da hinten habe ich sogar noch dran gedacht. Hier bei dem Modul habe ich sogar dran gedacht. Das Kabel seht ihr ja hier hinten, das kommt hier hinten irgendwo raus. Und da ist es. Und da hinten seht ihr auch noch ein bisschen Kabel hängen. Das ist auch in dem Modul, die anderen sind noch gar nicht beleuchtet. Bei denen werde ich dann auf jeden Fall das auch ordentlich noch machen, wenn es dann soweit ist. Vielleicht mache ich das dann sogar dann, wenn wir umziehen, weil dann sind die Module voneinander getrennt. Da ist die ganze Sache noch ein bisschen einfacher. Wäre vermutlich ganz logisch, dann da schon mal alle zu verkabeln grundsätzlich. Aber hier bin ich jetzt schon mal froh, dass das funktioniert und der Kühlschrank leuchtet. Das gefällt mir auch auf jeden Fall. Das heißt, ich werde jetzt erstmal die Wand wieder reinbauen, das Kabel weiter nach oben ziehen, dass es halt oben rauskommt, wo man es dann später brauchen wird. Wobei das fast schon reichen könnte so. Da schauen wir mal. Und da brauchen wir gar keine Verlängerung, meine ich. Ja, ich mache jetzt erstmal weiter und dann schauen wir das Ganze gleich nochmal an. Und wieder dort, wo wir schon mal waren, nur deutlich besser, denn das Licht unten leuchtet immer noch. Wir haben das Kabel jetzt für die oberen Etagen komplett durchgezogen hier. Das hängt jetzt genauso raus wie an den anderen Ecken. Und die Mauer ist wieder komplett da. Da können wir noch schauen. Ich mache jetzt mal hier mal ein bisschen dieses andere Objektiv. Das wird schon ein schöner Blick werden, wenn wir das dann mal sehen können im neuen Gebäude, im neuen Raum, wenn das dann von der Seite zu betrachten ist mit den ganzen Gleisen, die hier noch kommen. Das wird sicherlich eine sehr interessante Geschichte. Aber jetzt kommen wir endlich zu dem, was ich eigentlich schon die ganze Zeit machen will, denn ich fange jetzt wirklich mal an, richtig mit dem Musikladen hier, mit dem Plattenladen zu arbeiten. Der ist ja schon soweit hier festgelegt, die Wand geht hier in die Mitte. Ich habe jetzt hier 4x4er Plates reingebaut, zum einen einfach, um die Stabilität in diesem Modul zu schaffen, denn wenn ich es nur da gemacht hätte, hätten wir hier genau die Kante. Das ist aber kein Problem, denn wir werden wahrscheinlich hier Regale noch reinstellen, dann
haben wir schon einen Untergrund dafür. Das stabilisiert die Platte auf jeden Fall ganz gut. Und wir werden dann später, wie gesagt, hier reinschauen können. Ich glaube, das wird ein ganz schöner Blick, wenn man dann später hier überall reinschauen kann. Da kommt der Lego-Laden rein und hier jetzt der Plattenladen. Und hier seht ihr jetzt mal einen ersten groben Entwurf für den Plattenladen. Wir haben jetzt hinten an der Wand ganz viele Platten, ein bisschen Aufkleber in der Mitte, damit es einfach ein bisschen hübscher aussieht, weil wir nämlich eine ungerade Anzahl an Noppen hier drin haben. Deshalb habe ich es in der Mitte mit 5 Bricks gemacht, dann die Aufkleber reingeklebt, dadurch sieht es dann wieder symmetrisch aus. Hier kommt dann noch der Verkaufstresen hin, ähnlich wie auch bei den anderen Läden. Dann habe ich ähnliche Regale noch hier und hier neben das Fenster gebaut. Und das hier ist eine Konstruktion, da werden dann gleich die Platten so reingelegt, also hochkant. Das ist einfach so ein, ja, wie nennt man das eigentlich? Das ist ja kein Wühltisch an sich. Also ein Tisch, in dem wir so hochkant drinstehen, ist hauptsächlich mit Steinen gebaut, lustigerweise aus dem Bonsai-Baum-Set. Das habe ich ja gekauft, um es hauptsächlich auszuschlachten, neben dem eigentlichen Baum. Und das hat jetzt einen ganz guten Platz hier gefunden mit den Steinen. Das sieht ganz nett aus. Mal ein bisschen eine andere Form, ein bisschen geschwungen, sieht ganz nett aus, kommt hier relativ in die Mitte. Und dann kommen dann die Platten rein. Wir bauen den Verkaufstresen noch fertig. Dann müssen wir noch fließen, ein paar Figuren reinstellen. Dann sind wir im Prinzip fast schon fertig. Beleuchtung, wie gesagt, kommt erst das nächste Mal. Denn ich brauche dafür noch ein paar Beleuchtungselemente. Die sind auf der Reise, die kommen wahrscheinlich diese Woche noch. Aber ich glaube, das ist schon mal ein ganz guter Anfang. Damit wir das Fenster noch ein bisschen, die Fenster rein in das Einkaufszentrum noch ein bisschen dekorieren. Mal schauen, wie wir das machen. Aber grundsätzlich kommen wir, glaube ich, mit dem Platz ganz gut hin, auch mit den Fensterpositionen. Und da seht ihr das Ergebnis für heute. Es ist noch einiges dazugekommen. Ist natürlich noch nicht fertig, wie gesagt. Da fehlt noch ein bisschen das Dach, ein paar Details, die Fensterscheiben vorne. Aber ich bin ganz zufrieden mit dem, wie weit ich gekommen bin. Ich habe jetzt diese Banshee-Figur draußen so als Werbefigur in die Ecke gestellt. Noch einiges an Aufkleber auf die Fenster geklebt, einfach um da noch ein bisschen Look dazu zu bekommen. Gefällt mir ganz gut. Oben fehlen noch die Scheiben, das kriegen wir aber noch hin. Und innen drin sieht das Ganze jetzt so aus. Ich habe ganz viele von den Plattencovern noch eingebaut, neue Figuren. Ich habe hier in der Mitte, jetzt links und rechts, man sieht es, die ganzen Cover aufgesetzt, dazwischen ganz verschiedene Plates in verschiedenen Farben, einfach um das so ein bisschen bunt aussehen zu lassen. Der Boden ist fertig, es sind ein paar Figuren dazugekommen, der Besitzer ist hinten hinter seinem Tresen. Da habe ich auch einen von diesen goldenen Frosch noch draufgestellt auf die Kasse, weil ich es ganz nett fand. Und hinten ist noch so eine Videofigur, fand ich auch als Werbefigur ganz nett. Und man kann jetzt hier auch als Kunden so ein bisschen die etwas extravaganteren Figuren einbauen, wie die junge Dame, die hier so eine tolle Platte gefunden hat. Und der Herr mit seinem Cowboy-Hut da hinten. Ich bin ganz zufrieden mit dem, wie weit ich gekommen bin. Wie gesagt, beim nächsten Mal werden wir hier weitermachen, das Dach noch oben drauf bauen, die Beleuchtung kommt, noch ein paar Details, die Scheiben hier draußen und draußen auch noch ein bisschen Leben reinbringen. Aber ansonsten bin ich schon mal ganz, ganz zufrieden, muss ich sagen. Mir gefällt auch der Detailgrad soweit ganz gut. Vielleicht setzen wir noch ein, zwei Figuren rein, damit es noch hübscher wirkt. Und ich glaube auch, dass wenn das Licht dann reinkommt, ich habe ja vor, es gibt so eine Lichterkette von meinem Partner, Illuminator Bricks, die so in verschiedenen Farben blinkt. Und ich glaube, das könnte ganz lustig aussehen hier drin. Kommt, wie gesagt, mit der Post, wird demnächst da sein, morgen, übermorgen vielleicht. Dann können wir vielleicht im nächsten Update-Video hier schon mal das Licht installieren. Kabel haben wir jetzt, bisschen Dach oben drauf bauen. Das wird auf jeden Fall eine ganz nette Geschichte. Ansonsten würde ich sagen, das war es auf jeden Fall für das Update-Video heute. Ich habe ja einiges mehr gemacht, als ich eigentlich machen wollte, aus Gründen der Technik. Ihr wisst, Kabel arbeiten. Und dann würde ich sagen, das war es auf jeden Fall. Ich beeile mich jetzt mal ein bisschen, damit ich das hier noch fertig kriege für heute. Dann wünsche ich euch viel Spaß beim selberbauen. Bleibt gesund natürlich. Und dann sehen wir uns das nächste Mal hier in der Brickworld. Und bis dahin kann ich euch sagen, tschüss.